Das Schwarze Meer. Wo weite Steppen auf eng gewundene Flussmündungen treffen, wo Donau, Dniestre und Dnieper enden, scheint Zeit keine Rolle zu spielen. Wild und verwunschen ist das Land, eng verbunden mit der offenen See. Das Schwarze Meer ist ein Mythos. Seit Jahrtausenden birgt es Geheimnisse. Wissenschaftler wagen sich hinab, um die lebensfeindlichen Tiefen zu erforschen. Schiffswracks der legendären russischen Schwarzmeerflotte zeugen von vergangenen Katastrophen. Das Schwarze Meer ist voller Überraschungen und Leben, voller Geschichte und Geschichten. Flussfahrten allerdings sind nicht jedermanns Sache. Der Igel hat sich im Frühjahrshochwasser auf einen Baumstamm gerettet. Bevor es ihn aus dem schützenden Delta treibt, muss er sein Floß verlassen. Igel können zwar von Geburt an schwimmen, doch der Weg zum Ufer zehrt an den Kräften. Anders als der Igel ist die scheue Sumpfschildkröte im klaren Wasser des Deltas in ihrem Element. Das Weibchen hat Wichtiges vor. Dafür ist ihm kaum ein Weg zu weit. Weder im Wasser noch an Land. Da. Kilometerweit zieht sich die Spur des Flusswassers hinein ins Meer. Treibgut inklusive. Für die Ringelnatter eine lebensgefährliche Einbahnstraße. Auch der Wasserfrosch schafft es nicht, aus eigener Kraft zurückzuschwimmen. Er kann eine Zeit lang im Meer durchhalten. Aber seine Überlebenschancen sinken mit jedem Meter, den er weiter in die offene See hinausgetrieben wird. Für ihn die letzte Möglichkeit, auszusteigen. Meter hohe Felsen, karges Land. Laut griechischer Mythologie soll Achilles hier seine letzte Ruhe gefunden haben. Krabben beginnen mit dem Aufräumen. Was sich nicht wehrt, wird mit Scheren in mundgerechte Stücke zerkleinert und entsorgt.